Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Gedankensprung, dem Podcast für persönliche Weiterentwicklung und Klarheit im Alltag. Ich bin Max und wie immer sitzt mir meine gute Freundin Lena gegenüber. Lena, wie geht es dir heute? Dein Gesichtsausdruck verrät mir, dass du nachdenklich bist. Hallo Max? Ja, nachdenklich trifft es ganz gut. Um ehrlich zu sein, bin ich ziemlich frustriert. Ich hatte heute bei der Arbeit so einen Moment. Mein Kollege, der Markus, wurde für ein Projekt gelobt, das er erfolgreich abgeschlossen hat. Und das Schlimmste daran ist, ich hatte vor Monaten eine sehr ähnliche Idee, habe sie aber nie wirklich in Angriff genommen. Jetzt fühlt es sich an, als würde ich auf der Stelle treten, während alle anderen an mir vorbeiziehen. Oh, das kann ich mir vorstellen. Das ist ein schreckliches Gefühl, diese Mischung aus verpasster Chance und dem Eindruck, selbst nicht voranzukommen. Das kenne ich nur zu gut. Es ist, als würde man in einem unsichtbaren Hamsterrad laufen, oder? Genau. Ein Hamsterrad ist das perfekte Wort. Es betrifft ja nicht nur die Arbeit. Ich wollte seit Ewigkeiten mein Deutsch verbessern, endlich über das Anfängerniveau hinauskommen. Ich habe die Bücher, die Apps, alles liegt bereit. Aber ich fange einfach nicht konsequent an. Jeden Abend denke ich, morgen fange ich an. Und der Morgen kommt und die Motivation ist wieder verschwunden. Es ist ein Teufelskreis und ich habe das Gefühl, ich versage auf ganzer Linie. Ich verstehe total, was du meinst, aber ich glaube nicht, dass du als Person versagst. Ich glaube, du stößt auf sehr menschliche und weit verbreitete Barrieren. Was du beschreibst, hat oft tiefere Ursachen. Lass uns das mal kurz analysieren. Was glaubst du, hält dich wirklich zurück, wenn du an dein Projekt oder das Deutschlernen denkst? Puh, gute Frage. Ich glaube, es ist eine Art Lähmung. Die Vorstellung, dieses ganze Projekt zu starten oder eine komplett neue Sprache fließend zu beherrschen, fühlt sich an wie ein riesiger, unbezwingbarer Berg. Ich weiß gar nicht, wo ich anfangen soll und dann mache ich lieber gar nichts. Das ist ein ganz zentraler Punkt. Man nennt das oft das Alles- oder Nichts-Denken. Wir sehen nur das perfekte Endergebnis, die fließende Konversation auf Deutsch, das fertige Projekt. Und weil der Weg dorthin so lang erscheint uns der erste Schritt sinnlos. Aber was wäre, wenn du scheiterst? Hast du davor Angst? Ja, absolut. Der Gedanke ist furchtbar. Was, wenn ich all die Zeit investiere und am Ende merke, dass meine Projektidee doch nicht so gut war? Oder wenn ich monatelang Deutsch lerne und im Urlaub dann doch kein einziges Wort herausbekomme? Diese Angst vor dem Scheitern ist definitiv ein riesiger Faktor, der mich blockiert. Und genau da liegt ein Denkfehler, den viele von uns machen. Wir sehen Scheitern als Endpunkt, dabei ist es ein Teil des Prozesses. Jede erfolgreiche Person ist auf dem Weg dorthin unzählige Male gescheitert. Der Unterschied ist, sie haben weitergemacht. Und dazu kommt noch etwas, das du vorhin erwähnt hast. Du wartest auf Motivation. Ja, ich warte auf diesen magischen Moment, in dem ich plötzlich voller Energie und Tatendrang bin. Aber er kommt einfach nicht. Das ist das große Geheimnis. Motivation ist nicht der Auslöser, sondern das Ergebnis von Handlungen. Du fängst nicht an, weil du motiviert bist. Du wirst motiviert, weil du angefangen hast und erste kleine Erfolge siehst. Die Handlung kommt zuerst. Dieses Warten auf den perfekten Moment ist eine der größten Fallen überhaupt. Das leuchtet ein. Es ist also eine Kombination aus der Angst vor dem Scheitern, dem Gefühl der Überforderung durch ein zu großes Ziel und dem Irrglauben, auf Motivation warten zu müssen. Und wenn ich darüber nachdenke, ertappe ich mich auch oft bei negativen Selbstgesprächen, sowie ich bin einfach nicht diszipliniert genug oder für Sprachen habe ich kein Talent. Genau. Dieser innere Kritiker kann unser größter Feind sein. Aber die gute Nachricht ist, wenn wir diese Muster erkennen, haben wir den ersten und wichtigsten Schritt getan, um sie zu durchbrechen. Okay, das zu verstehen hilft schon mal enorm. Aber wie komme ich jetzt vom Verstehen ins Handeln? Wie schaffe ich es, diesen Teufelskreis zu durchbrechen und tatsächlich anzufangen? Indem wir den riesigen Berg in viele winzige, begehbare Hügel aufteilen. Hast du schon mal von der 1%-Regel gehört? Die Idee ist, dass man sich nicht vornimmt, sein Leben über Nacht zu ändern, sondern sich jeden Tag nur um ein winziges Prozent zu verbessern.
Das klingt nach nichts, aber über ein Jahr summiert sich das enorm. Kleine, konstante Anstrengungen haben eine gewaltige Wirkung. 1%. Das klingt machbar. Wie würde das für mein Deutschlernen aussehen? Statt dir vorzunehmen, Deutsch zu lernen, was riesig und vage ist, könntest du dir als Ziel setzen: Ich lerne heute 5 neue Vokabeln. Oder ich höre mir einen 2-minütigen deutschen Podcast an. Das ist so klein, dass dein Gehirn keinen Grund findet, sich dagegen zu wehren. Es ist ein winziger Schritt, aber es ist ein Anfang. Und morgen machst du den nächsten. Und für mein Arbeitsprojekt? Statt das Projekt ausarbeiten. Könntest du sagen, ich nehme mir heute 15 Minuten Zeit, um nur die erste grobe Gliederung zu skizzieren. Oder ich recherchiere nur eine einzige Kennzahl, die ich brauche. Es geht darum, die Einstiegshürde so niedrig wie möglich zu machen. Imperfekte Handlung ist immer besser als perfektes Zögern. Fertig ist besser als perfekt ist hier das Motto. Das gefällt mir. Das nimmt den ganzen Druck raus. Und wie sorge ich dafür, dass ich dranbleibe? Eine sehr effektive Methode ist das sogenannte Habit Coupling, also das Koppeln von Gewohnheiten. Du verbindest eine neue, gewünschte Gewohnheit mit einer bereits fest etablierten. Du trinkst zum Beispiel jeden Morgen einen Kaffee, richtig? Ja, ohne den geht gar nichts. Perfekt. Dann könntest du die Regel für dich aufstellen. Während mein Kaffee durchläuft, wiederhole ich meine 5 Deutschvokabeln vom Vortag. Die alte Gewohnheit, Kaffee machen, wird zum Auslöser für die neue Vokabeln lernen. Das erfordert anfangs etwas Disziplin, aber schon bald wird es zum Automatismus. Das ist eine brillante Idee. Das ist so konkret und umsetzbar. Und was ist mit der mentalen Seite, dem negativen Selbstgespräch? Da hilft es, dein Denken aktiv umzuprogrammieren. Unser Gehirn hat so etwas wie einen eingebauten Filter, der nach Bestätigung für unsere Überzeugungen sucht. Wenn du ständig denkst, ich schaffe das nicht, wird dein Gehirn dir lauter Beweise dafür liefern. Wenn du dir aber bewusst sagst, zum Beispiel durch Affirmationen, ich werde jeden Tag ein bisschen besser, dann fängt dein Gehirn an, nach Beweisen für diesen Fortschritt zu suchen. Also sollte ich meine inneren Sätze ändern von ich bin schlecht in Sprachen zu ich bin eine Person, die dabei ist, Deutsch zu lernen und jeden Tag Fortschritte macht? Exakt. Es geht nicht darum, sich selbst zu belügen, sondern den Fokus zu verschieben, von einem festen Zustand, Fixed Mindset, hin zu einem Prozess des Wachstums, Growth Mindset. Und noch ein letzter Punkt: Gestalte deine Umgebung so, dass sie dich unterstützt. Wenn deine Deutschbücher unter einem Stapel Papier vergraben sind, wirst du sie nicht benutzen. Lege sie sichtbar auf deinen Schreibtisch. Wow, Max. Ich fühle mich gerade so viel klarer. Es ist, als hätte sich ein Nebel gelichtet. Die ganzen großen, unüberwindbaren Probleme sind auf einmal in kleine, machbare Aufgaben zerfallen. Das ist der ganze Trick. Die Veränderung findet nicht in einem dramatischen Sprung statt, sondern in den kleinen, bewussten Entscheidungen, die wir jeden Tag treffen. Du hast die Kontrolle, Lena. Du musst nicht auf den perfekten Moment warten. Ich habe das Gefühl, ich habe jetzt einen richtigen Werkzeugkasten. Also, fassen wir nochmal zusammen. Riesige Ziele in winzige tägliche Schritte zerlegen. Die 1%-Regel. Neue Gewohnheiten an bestehende koppeln, wie das Vokabellernen beim Kaffeekochen. Die Denkweise aktiv ändern, weg von negativen Selbstgesprächen hin zu einem Wachstumsdenken. Und die Umgebung so gestalten, dass sie meine Ziele unterstützt. Genau das ist es. Und um es jetzt ganz konkret zu machen: Was ist dein allererster, winziger Schritt, den du noch heute oder spätestens morgen machen wirst? Okay, mein konkreter Plan. Heute Abend. Ich werde meinen Schreibtisch aufräumen und meine Deutsch-Lernmaterialien prominent platzieren. Das ist mein Umgebungsschritt. Morgen früh. Während mein Kaffee zubereitet wird, lerne ich die ersten 3 deutschen Begrüßungsfloskeln. Nicht 5, nur 3, um es extra einfach zu machen. Morgen Vormittag. Ich blockiere mir in meinem Kalender exakt 15 Minuten, nicht mehr, um für mein Arbeitsprojekt ein einfaches Mindmap mit den ersten Ideen zu erstellen. Das klingt nach einem fantastischen Plan.
Er ist konkret, umsetzbar und nicht einschüchternd. Und du wirst sehen, sobald du diese 3 kleinen Dinge erledigt hast, wird die Motivation von ganz alleine kommen. Dieses Gefühl, etwas geschafft zu haben, ist der beste Treibstoff für den nächsten Schritt. Ich fühle mich jetzt tatsächlich hoffnungsvoll und sogar ein bisschen aufgeregt. Es fühlt sich nicht mehr wie ein riesiger Zwang an, sondern wie ein spannendes Experiment. Danke, Max. Dieses Gespräch war unglaublich wertvoll. Sehr gerne, Lena. Denk immer daran, der erste Schritt ist oft der schwerste, aber er ist auch der, der alles in Bewegung setzt. Und an unsere Zuhörerinnen und Zuhörer, vielleicht habt ihr euch in Lenas Geschichte wiedererkannt. Was ist euer unbezwingbarer Berg? Und was könnte euer allererster winziger Schritt sein, den ihr noch heute machen könnt? Schreibt es uns gerne. Vielen Dank fürs Einschalten. Wir hoffen, diese Folge hat euch inspiriert, vom Stillstand in den Fortschritt zu kommen. Bis zum nächsten Mal bei Gedankensprung. Bleibt neugierig.